Haha, verwitscht. Hoi Mira, was machst du da? Hoi Bea. Hast du nicht gesehen? Blättli fallen ab den Bäumen. Klar, ich sammle sie. All zusammen. Weißt? Und dann klebe ich sie in mein Album. Siehst? Sind die nicht schön? Wow, wirklich? Ho. Das sind so viele verschiedene Blättli. Aber von dem Baum habe ich noch keins. Das hängt viel zu weit oben. Dabei ist es das Allerschönste. Haha, du, ich hol dir das ab. Oh, meinst du wirklich? Hopp. Ha. So blöd, es hängt einfach zu hoch. Allein schaffe ich's, glaub nicht. Aber für was haben wir dann Freunde? Kommen Kinder Spiele machen, hüpfen, gumpen, viele Sachen. Es braucht Idee und Fantasie. Machet mit, ihr sind alle dabei. Hast du mir gerufen, Miro? Gibt's etwas zu Vieri? Wir müssen das Blatt oben abholen. Hey, loset! Oh, ich hab's fast. Oh nein! Lili, kannst nicht aufpassen, du Trampeli. Excuse, ich hab's denk nicht extra gemacht. Schau, das allerschönste Blatt. Dankeschön, Miro. Wow! Und was machen wir jetzt? Ein lässiges Blätterspiel. Und für das brauchen wir die da! Eins, zwei, Hokus Pokus. Eine tolle Überraschung gibt's für uns. Wundermagisch, geheimnisvoll. Zauberschachtel, die ist toll! Ha! Hoi Schachtel! Hä, Karton? Was machen wir da? Ach so, wir kleben Blätter auf, wie in meinem Album. Haha, was ist? Sind ihr dabei? Hoi Mira, Hoi Ricky. Wieso fallen alle Blättchen runter? Weisst, vielleicht sind sie müde nach dem langen Sommer. Komm, komm, schnapp, schnapp. Ah, mit Vieri. Kacke, spinnst, Blätter kann man doch nicht essen. Wir haben gesagt, ein Spiel machen, nicht Vieri essen. So fies. Aber was macht ihr denn überhaupt? Wir machen aus diesen Blättern ein Kunstwerk. Oh ja, gehen wir alle einsammeln. Achtung, fertig, los! So, Wow! und da? Oh, das wird gut. Zuerst machen wir ein Gesicht damit, wie wär's? So gut. Und das nehmen wir als Nase. Super, Bea, genau die richtige Form. Halt, also ich finde, das Wichtigste fehlt noch. Was? Das Maultank. Sonst kannst du ja nichts zu Vieri essen. Ah, typisch Krocki. Und was mit den Ohren? Wären die gut? Wow, schön! Also ich finde, das Wichtigste sind die Augen. Super, Ricky, die haben noch gefehlt. Mir gefällt's. Schön. Es sieht wunderschön aus. Wo sind ihr? Denn alle? Ha! Ha! Tschu! Hoi, Dino. Bist du verkältet? Ja, ein bisschen. Was macht ihr denn da? Ein Kunstwerk, siehst du es nicht? Schau, es ist ein wunderschönes Herbstbild. Aber ja nicht Nüsse. Hatschu! Oh nein! Excuse. Da haben wir stundenlang dran gearbeitet. Hurra! Hurra! Der Zürich ist da! Es sieht lustig aus. Danke, Chief. Machen wir es fest! Das ist es gewesen und das nächste Mal sind wir auch wieder dabei. Miau! Ha!